Hallo, ich bin Friede. Und ich bin Albin. Ich bin Markus. Ich bin Rodrigo. Wir sollen euch einige lustige Stellen in Linköping zeigen. Linköping? Ah, Linköping! Willkommen zu dem Dom! Hier kannst du... Wenn du kommst hier, gehst du dahin. Und da kommst du zu Busses Glaspor. Hallo, jetzt sind wir bei Busses Glaspor. Busses Glaspor ist im Winter nicht auf. Busses Glaspor macht sein Eis selbst. Es schmeckt sehr gut. Hallo. Jetzt sind wir in Grandin Linköping. Wie bedeutet Albin Linköping. Und hier liegt Husabudan. Hier kannst du Bonbon und Chokladen kaufen. Es ist sehr nice. Kommst du mit, Rodrigo? Ich komme bald. Hier liegt Kupolen. Wo du festen und tanzen kannst. Und Freunde treffen. Ja, meine Freunde. Ist Klöta Center. Wo unser wunderbar Eishockeymannschaft spielt. Und das ist die Kupfer. Wo wir auf dem Wegstab! Wo wir werden. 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 Hier ist Lesedum. Hier kannst du deine Freunde scheißern. Oder scheißern. Meine Freunde! Hier kannst du festhaben. Dann bekommst du Sack und Schnecken. Ah! Du bist für die Kille. Meine Wien. Kann er denn? Alles ist alles. Du warst falsch! Not there! Headshot! Prepare to fight. Do you just go die, motherfucker, Die? Motherfucker, die, motherfucker, die! Die, motherfucker, die, motherfucker, die! YIHA! YOU SUCK! Hier liegt Kupolen. Wo du festen und tanzen kannst. Und treffe Freunden. NEEE! Und Freunden treffen! Hier liegt Kupolen. Wo du festen und tanzen kannst. Und treffen... NEEE! Jetzt sind wir bei Busses Glasbord. Gauchta für Papa! Weeeeeeeeeeeeeeeeeeee! Lalalalalalalala. Weeeeeeee! Ska nicht mehr mit, Killar! Ja. Det war so. Hier ist jetzt dein Freund Scheißen. Hier ist Lesedum, hier kannst du dein Franchise Hier kannst du fest haben Hier kannst du festen, hier kannst du festen. I never thought I'd be in this far Self-finding, never chance of a reading blind Try not to miss me when I'm gone I sold my soul to the open road